Es ist 1. April, ich will meine Abonnenten irgendwie verarschen. Das könnte ich kreativ machen. Ich glaube, ich sage, ich höre auf mit YouTube. Das haben ja noch nicht 10.000 andere gemacht. Gut, das mache ich. Mega lustig. Hey zusammen, ich habe noch etwas mega traurig zu sagen. Und zwar, ihr habt es auch so im Titel gelesen. Ich höre mit YouTube auf. Ich weiss, es ist 1. April, aber bei mir ist es wirklich so, ich höre wirklich auf. Und es ist ganz, ganz fest ernst gemeint, weil im Moment das Privatleben und YouTube geht einfach nicht mehr zusammen. Reingelegt. Ich hätte dir voll nicht gedacht, gell? 1. April.